Aber so ein richtiger Volksotto. So. Sag einmal. Ah, herrlich. Plus 5 Kilo. Geil. Ah, das ist die Kühlbox. Du könntest ein Pferd essen. Na dann Prost und Mahlzeit. So, mer müssen a bissel was verräumen. Dinge, die mer net unbedingt brauchen jetzt. Zum Essen müssen mer uns was einpacken. Dann tun mer das da einer. Den tun mer da einer, das nemmen mer mit. Das nemmen mer mit, den nemmen mer mit. Den nemmen mer mit, das nemmen mer mit. Den Haken tun mer dabei da dazu einer. Wir tragen immer so viel mit. Gut. Was sagt die Zeit? Wir brauchen was zum Essen. Das nemmen mer zur Vorsicht mit. Das Beef Jerky nemmen mer mit. Das packen mer ein. Ja. Okay, is ja wurscht. Ah, wir müssen bei die Schienen rechts. Wir werden jetzt noch a bissel, noch einen kurzen Katzensprung zum Aussichtspunkt machen. Beef Jerky. Und ja, da oben ist der Aussichtspunkt. Und ja, ich iss momentan sehr gern dieses Beef Jerky. Das ist so gut. So. Boah, das ist. Also das ist wirklich a Spiel, das taugt mir. A kleine Geschichte im Hintergrund, a paar Charaktere und, ich mein, es ist keine tiefgründige Geschichte, aber du weißt eigentlich im Prinzip noch immer net, was passiert ist. Du weißt zwar, es ist a Katastrophe passiert, die Menschheit ist vor die Hund gegangen, so gesehen, und die wenigen Individuen, die es noch gibt, kämpfen ums Überleben. Aber mehr will dir das Spiel einfach noch net verraten. Das ist das Geile überhaupt dran. Und warum dein Ehemaliger so einen Aufstand macht. Boah, da peitscht der Wind, ha? Wie kommen wir da auf, ey? Da geht's links weg uff, aha, rechts. Na. Und da unten is ja aa nix, oder? Can't feel my feet. Da müssen wir weiter. Liegt da a Leich? Na. Wir müssen da durch das Tal durch. Also wie der schon wieder schnauft, können wir schon wieder zurückgehen. Na. Never felt so cold in my life. Aber wir suchen uns nur a Plätzchen, wo weniger Wind geht. Weil der Wind is fatal. Ich hoff, er schafft's irgendwie. So, komm, Wurl, bitte, bissel hammer noch. Ich weiß, ich bin a ganz a schönes Arschloch, gell? Aber nötigenfalls können wir uns eh da oben am Aussichtspunkt aa irgendwie gemütlich machen. Mehr will ich gar net. Ja, Will, du hast zum Jeremias gesagt, du bist a sturer Hund. Ah, na, zum anderen hast du's gesagt, zum Methuselah, so. Jetzt sagst, was für a sturer Hund das du bist. Weil ich bin's nämlich aa. Kann man nur hoffen, dass da oben a bissel was drinnen is, weil ich hab nämlich fast nix mitgenommen jetzt. Ja, aber es wird aa net aufhören. Could end up being useful. Ja. Wanderstiefel. Geile Sache. Wetzstein. Buch. Der Text ist kaum lesbar. Falls die Nachricht für eine Person bestimmt war, hatte sie Probleme, sie zu entziffern. Zum Glück erkennst du einige Orientierungspunkte und einen dicken Pfeil, der auf ein großes X zeigt. Nehmen wir mit. Oi. 15 Minuten, die hammer. Da wird den Jungen aa wieder warm, weißt? So, ah, da is noch was, schau. Trockenfleisch, geil. Thermounterwäsche. Aber ich glaub, Zünder hammer net mit, gell? Nein. I think I can use this. Das wird noch a harte Karten. Die wird hart. Aber ich glaub, da rätselt's sehr. Ah, das Weitere ist trostlose Land, oder wie das heißt, hab ich Dings schon gespielt. Im Survival Mode. Im Survival-Modus. Die alte Heimat, Familie, alte Heimat der Familie Spence, okay. Trostloses Marschland, Alter, da kennen wir uns. Beschädigte Bahnstrecke. Entgleister Zug. Haus des Pelzjägers. Na, da kennen wir uns auf was einiges gefasst machen. Auseinandernehmen. Hä? Achso. Falsche Tasten. Nehmen wir aa noch auseinander. Ich will gar net aufhören jetzt momentan zum Spielen. 0,92, okay, bissel was is noch da. Wie weit is denn das weg? Is das a... Ah, das is a halber Tagesmarsch. Ja, also ich sag euch eins, das wird noch brutal. Das wird noch wirklich brutal und anspruchsvoll. Schau mal da. Warte mal, gibt's da irgendwo? Das schauen wir uns jetzt noch schnell an und dann is Schluss für heute. Danke, Tür, für deine wirklich geile Aufmerksamkeit, die du mir grad geschenkt hast. Vielleicht gibt's da irgendwas. Wart einmal. Wir schauen ja grad in die Richtung. Aber normalerweise im Survival Mode is ja da irgendwo a Leich gelegen. Aber wo? Ah, da is unser Zwischenzentrum oder unser Zwischenlager. Na, aber heute nimmer. Ich werd es heute dort beenden. Wir werden uns da verstecken. Wir werden uns da zwischenspeichern. Überschreiben, okay. Aussichtsturm annehmen. Dann umüberschreiben, okay. Aussichtsturm. Wir werden einen dritten Speicherplatz anlegen. Da. Aussichtsturm annehmen. So. Gut, danke fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr seid wieder dabei oder du bist wieder dabei beim nächsten Mal. Und bis dahin. Tschüss, baba.